das Stadion ist voll. Es ist noch früh in der Saison und beide Mannschaften, das haben die letzten Wochen gezeigt, haben so ihre wahre Form noch nicht gefunden. Insofern könnte das heute vielleicht eine richtungsweisende Partie sein, Sebastian. Absolut, Tom. Ich denke das genauso wie du. Und gerade der Verlierer muss ja aufpassen. Also er müsste dann doch darauf achten, dass er nicht zu sehr unten reinrutscht. Aber der Gewinner, der könnte sich dann wieder nach oben orientieren. Also deswegen ist das so eine packende Begegnung. So, und jetzt drücken sie dem Spiel hier ihren Stempel auf. Und jetzt drängen sie nach vorne. Ja, und der ist drin und jetzt darf gejubelt werden. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ah, den hat er toll genommen. Klasse vollstreckt. Die nächste souveräne Abwehraktion. Ah, das ist ein... Jetzt die Augen nur. Was für ein Tor! Och, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Oh, das müssen sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball so in den Strafraum hineinspielen kann wie er. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Und nur raus damit, raus! Schön nach vorne geköpft. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. Und der Ball war ganz präzise gespielt. Und hier hat der Torhüter alles im Griff. Und was für ein Treffer. Absolute Spitzenklasse. Und das macht er mit viel Gefühl. Und am Ende ist der Ball im Tor. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Und jetzt fängt das Zittern noch mal an. Der Anschlusstreffer ist da. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Ja, für die Abwehr könnte es Probleme geben. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. So, das ist schon sehr souverän, wie der Verteidiger mit derlei Situationen umgeht. Oh, böses Foul, das muss Freistoß geben. Richtig so. Achtung, jetzt brennt's. Tor! Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Tja, der Keeper ist ganz klar der Schwachpunkt heute in der Mannschaft. Toller Kopfball. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Oh, der fliegt weit, der Ball. Ah, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Genau so stellen wir uns das vor. Ja, könnte mir eine Flanke gut vorstellen. Sieht gut aus. Und mit diesem Stand von 3:1 gehen beide Mannschaften erstmal in die Umkleideräume. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. Und daraus könnte was werden. Ja, jetzt müsste die Flanke gleich kommen. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Oh, per Kopf, warum nicht? Es gibt Abstoß. Mit der Brust. Souverän geklärt. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Gut nach vorne geköpft. Da sieht er die Lücke. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Riesenmöglichkeit. Ja, und den hat er soeben noch dem Stürmer vom Schuh stibitzt. Ja, der scheut überhaupt keinen Zweikampf und setzt sich durch in dieser Situation. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Konzentrieren sich jetzt auf die Abwehrarbeit und das sieht hervorragend aus. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Klasse Pass. Ja, das sieht vielversprechend aus. Gute Flankenmöglichkeit jetzt. Ja, und so setzt man natürlich die ab. Ja, das ist doch überhaupt kein Problem für einen Keeper. Schwache Flanke. Klasse Kopfball. vorausschauend gespielt. Das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball wieder in den eigenen Reihen. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. Ich bin ganz gespannt, wer den Ball jetzt treten wird. Das ist eine ganz gefährliche Position. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Und der ging ganz knapp vorbei. Ja, das war ganz knapp und sie hätten ihre Führung durchaus ausbauen können. So, in der eigenen Hälfte ist er wieder in Ballbesitz. Ja, klasse Zuspiel. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Der Ball ist zurück im Spiel. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Und der Ball geht ins Toraus, nachdem er zuvor den Pfosten getroffen hat. So, und jetzt doppelte Auswechslung. Gleich zwei Spieler kommen neu in die Partie. Ja, ein Zuspiel wie aus dem Lehrbuch. So, jetzt wird's gefährlich. Er sucht seine Chance. Also im Normalfall hat er ganz andere Schüsse drauf, aber heute scheint das irgendwie nicht zu klappen. So hat er den Ball mit der Brust angenommen und ihn gleichzeitig gut abgeschirmt. Schauen wir mal, was er aus dieser Situation macht. Und den Ball schlägt er jetzt aus dem Abwehrbereich heraus in die Offensive. Ah, wie er den noch gehalten hat. Der Ball geht ins Toraus, Ecke. Zieh ab, Junge! Ah, viel zu ungenau. Ah, klasse weggeköpft. Klasse Reflex des Torhüters. Mensch, ist der Torhüter heute gut drauf, hat schon so viele Chancen vereitelt. Also die Führung ist bis jetzt. Los, schieß, Junge! Und die Situation ist noch nicht bereinigt, auch wenn er mit den Fingerspitzen da vorher noch dran war. Er trifft den Pfosten und kurz vor Toresschluss jetzt doch noch der Treffer hier. Ja, das ist doch ein immens wichtiges Tor. Jetzt werden die letzten Minuten noch spannender. Der Trainer wechselt aus. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.